Von den Plakaten hat man ihn bereits lächeln sehen. Johannes Oerding war der Stargast beim 16. Zwickauer Stadtfest. Sein Konzert am Sonntagabend auf dem Hauptmarkt beendete drei turbulente wie abwechslungsreiche Tage in der Schumannstadt. Nicht ganz so frenetisch wie die Lochis, aber mindestens genauso laut wurde er gegen 21 Uhr auf dem Hauptmarkt begrüßt. Der im westfälischen Münster geborene Sänger und Gitarrist ist nicht nur durch seine Beziehung mit Ina Müller deutschlandweit in aller Munde. Erstmals Aufmerksamkeit erlangte er im Jahre 2009, als er auf den Tourneen von Simply Red, Ich und Ich, von Nevio sowie Stefanie Heinzmann im Vorprogramm agierte. Damals lernte er auch seine spätere Liebe kennen. Für seine Alben Für immer ab jetzt und Alles brennt erhielt er 2015 jeweils eine goldene Schallplatte. Eine treue Fangemeinde quer durch alle Altersklassen und genauso textsicher wie die Anhänger von Stereo Act oder den Lochis begleitet ihn regelmäßig zu seinen Auftritten. Oerding weiß mit seinen Songs zu begeistern, er versteht es aber auch, sie gut zu verkaufen. Aber wer hat denn heute auf dem Sonntag schon was getrunken? Also mit Alkohol? Du ziehst das eiskalt durch, ne? Drei Tage. Das ist okay. Hat das auch mal gemacht? Bei mir ist das dann immer so, meistens kann ich da auch einen Song drüber schreiben. Auch beim letzten Mal war es wieder so, ich kann mich nicht an vieles erinnern, aber ich bin dann morgens irgendwann aufgewacht, sonntags morgens und guckte in den Spiegel und dann hatte ich eine Songidee. Der Song heißt mittlerweile Nie wieder Alkohol. Ich weiß ganz genau, dass sich der eine oder andere hier aus Zwickau da wiederfinden wird. Haben wir alles schon mal gehabt. Nie wieder Alkohol vom 2015er Erfolgsalbum Alles brennt war eines von vielen bekannten Liedern, die der Wahlhamburger mit nach Zwickau brachte. Sein Auftritt am Sonntagabend war einer der Höhepunkte und gleichzeitig Abschluss des 16. Stadtfestes. Ich werde mich ändern, ich spreche mir nie wieder Alkohol. Ich hör auf damit zu kommen.